Es bleibt ein Bündnis treuer Seelen fest bei jedem Stoße. Liebe ist nicht Liebe, die sich durch Änderungen ändern lässt und die sich fügt, dass sie mit Schiebern schiebe. Nein, eine Warte ewig fester Art, nach Stürmen schauend, steht sie unversehrt, ein Stern dem Schiffer auf der Wanderfahrt, der ihre Höhe ermisst, nicht ihren Wert. Kein Narr der Zeit ist Liebe, ob der Wange, der Lippe rot, vor ihrer Sichel bleiche, nie schwankt mit ihrem Tag und Wochengange die Liebe, bis zum Tod bleibt sie die gleiche. Zeigt sich an mir, das Falsches, ich berichtet, hat keiner je geliebt, ich nicht gedichtet.